Ja, servus Leute, Raidboss Nunu hier mit einer weiteren Folge. Heute möchte ich euch meine Pläne von EO5 vorstellen und euch gleichzeitig ein Hilfsmittel an die Hand geben, das ihr nutzen könnt, um euren Pilzverbrauch zu planen, sowohl für diesen als auch für andere Serverstarts. Ja, die Vorregistrierung von EO5 hat ja gestartet. Man hat hier den üblichen Timer. Ich werde einen Kundi spielen, der ist hier schon erstellt, und werde in der Gilde Heimathafen spielen. Das ist die Zweitgilde von Tuny. Ja, ich möchte auf diesem Server einen Langzeitcharakter spielen mit Geschicklichkeit als Hauptattribut, weil ich noch keinen Geschicklichkeitscharakter habe. Und ich möchte gleichzeitig ein Videoprojekt dazu machen. Die Spielerschaft von Shakes & Fidget teilt sich ja in Free-to-Play-Spieler und in Shroomer auf. Und meistens ist aber so, dass ja Free-to-Play sehr zeitaufwendig ist und Shrooming sehr teuer. Und die meisten Spieler haben ja weder viel Zeit noch viel Geld, um Mushrooms reinzupayen. Deswegen habe ich entschlossen, einen Low-Echo-Charakter zu spielen, das Ganze auf Video zu dokumentieren und zu zeigen, wie man mit relativ wenig Zeit und wenig Geldeinsatz langfristig sehr weit kommt. Ziel ist dabei also mindestens Top 100 zu werden nach ein paar Jahren. Um das Ganze gut zu planen, habe ich etwas entworfen, mit dem ich meinen Mushroom-Verbrauch planen möchte und gleichzeitig aufschreiben möchte und ausrechnen möchte, wie viel ich tatsächlich ausgegeben habe. Und genau das möchte ich jetzt euch zeigen. Ich habe hier ein Google Doc erstellt, wo ich die ganzen Mushroom-Ausgaben eingeben kann, welches mir dann ausrechnet, wie viel Mushrooms ich etwa pro Monat und pro Jahr brauche, und kann sogar eintragen, wie viel ich tatsächlich ausgegeben habe, und rechnet mir dann aus, was das auch in Geld pro Monat bedeutet. Damit auch ihr das Ganze nutzen könnt, werde ich es als Excel-Tabelle zum Download zur Verfügung stellen, in der exakt gleichen Version, und falls jemand kein Microsoft Office hat, werde ich es auch als OpenOffice-Tabelle zur Verfügung stellen. OpenOffice ist eine Sammlung von Programmen, ähnlich wie Word, Excel und so weiter, hat im Prinzip die gleichen Funktionen und ist wie gesagt gratis zum Download zur Verfügung, kann jeder nutzen, muss er keine extra Microsoft Office Lizenz erwerben. So, dann schauen wir uns mal an, wie das Ganze funktioniert. Hier ist eben erklärt, was die Farben bedeuten. Hellgrün ist eben essentiell, also was ihr auf jeden Fall mitnehmen solltet. Gelb ist optional, was nicht ganz so wichtig ist. Hellblau signalisiert die Eingabefelder, also wo ihr was aktiv eintragen könnt, was dann später ausgerechnet wird. Und dieses Orange oder Braun ist dann die automatische Berechnung von den Kosten. Bier in der Taverne habe ich schon ausgefüllt. Ihr müsst ja 10 Bier für Pilze trinken, bekommt aber bei der ersten Quest immer ein Gratis-Pilz, sind also in der Summe 9 Pilze am Tag. Hatte ich ja schon automatisch ausgerechnet, auf 30 Tage sind 270 Pilze. Greifendrache sind in 14 Tagen 25 Pilze, sind also 1,8 am Tag, sind 54 im Monat. Arena-Kämpfe lasse ich erstmal weg, werde ich erstmal Free-to-Play spielen, genauso die Pet-Kämpfe. Nur Glücksrad werde ich 13 Pilze am Tag ausgeben. Seht ihr auch schon, macht ihr dann direkt auf 390 im Monat. Warum 13 Pilze? Ihr habt ja 20 Spins. Ein davon ist gratis, sind 19 Pilze, und dann habt ihr eine Chance von 1 zu 10, dass ihr Pilze bekommt. 3 Stück. Bei 20 Spins sind das im Schnitt 2 mal 6 Pilze. 19 minus 6 sind 13, also werde ich im Schnitt 13 Pilze für Glücksrad brauchen. Wenn ihr hier zum Beispiel sagt, ihr spielt nur einen Account oder habt die Zeit, um Lucky Coins zu farmen, könnt ihr hier das natürlich wegstreichen, habt ihr einiges gespart an Pilzen wieder. Ich werde hier allerdings aus Zeitgründen Pilze verwenden und möchte immer am Anfang das Glücksrad nehmen, um zum Beispiel Ressourcen auch zu bekommen oder das Gold und die XP am Anfang. Dann nehme ich noch einen geschätzten Wert von 1000 Pilzen für jährlich Tränke und Sanduhren. Das kann natürlich auch immer schwanken, aber das nehme ich einfach mal so als Richtwert. Und hier hat er jetzt schon berechnet, dass im Monat eben das hier zusammengerechnet 714 Pilze sind. Das Ganze in 12 Monaten plus nochmal die 1000 sind dann 9568 Pilze im Jahr. Dann habe ich hier jetzt schon mal vorab ausgefüllt, Gilden-Upgrades sind 60 Pilze, also wenn ihr Gilden-Upgrades 10 haben wollt. Gilden-Pet-Maxen sind etwa
238 Pilze. Ich hoffe, ich habe mich da nicht verrechnet, aber das ist auch was man unbedingt mitnehmen möchte. Einmal holt und für immer hat. Und dann habe ich noch pauschal für den Arena Manager 1000 Pilze veranschlagt. Ich möchte also Sitzplatz, Speed Gold holen und Toilette Speed Gold und den Rest für 7 Tagesskips aufwenden. Also das wären dann bei 1000 Pilze noch 33 Skips, die ich machen könnte. Habe ich mal so grob veranschlagt. Und natürlich ebenfalls wichtig, Sammelalbum skippen habe ich mal 1000 Pilze veranschlagt und Festungsskips ebenfalls 1000 Pilze. Sind in der Summe als Anfangspauschale 3298 Pilze, die zu Anfang nochmal on top kommen. Und jetzt ist das Ganze auch hier schon automatisch ausgerechnet worden. Fürs erste Jahr, wo eben die Pauschale on top kommt, sind es 12.866 Pilze, was monatlich etwas mehr als 1000 Pilze sind und bei einer Aufladung von 3600 Pilze auf einmal 29,78 Euro. Also ihr seht hier schon, ihr könnt mit dieser Kalkulation knapp unter 30 Euro im Monat rechnen und damit schon gut dabei sein. Wichtig hier zu beachten gilt natürlich, ihr holt am Anfang diese ganzen Pakete, holt viele Pilze und müsst euch die halt übers Jahr verteilt gut einteilen. Ihr dürft euch da nicht irgendwie reinbeten lassen, Epics zu blättern oder dies, das, jenes zu machen, weil sonst steigen eure Kosten natürlich wieder deutlich, wenn ihr die täglichen Pilze braucht und zusätzlich aufladen müsstet. Wenn ihr dann im zweiten Jahr seid, also nicht mehr diese Pauschale vom Anfang braucht, sinken die Kosten sogar noch weiter, seid ihr bei etwa 22 Euro, weil diese Pauschale dann rausgerechnet wird und nur noch diese täglichen Pilze zum Tragen kommen. So, wir wollen ja aber nicht nur wissen, wie viel Pilze wir geplant haben oder wie viel Geld wir geplant haben auszugeben, sondern wir wollen auch wissen, was wir tatsächlich ausgegeben haben. Hier in dem Feld habe ich mir notiert, was mein Playstyle sein wird. Also ich werde Dungeons nur im Free-Try machen, gratis Epics holen, beziehungsweise ohne zu blättern. Also falls mal im Shop eins aufploppt, werde ich es vielleicht mitnehmen. Festung Free-to-Play nach den anfänglichen Skips. Unterwelt Free-to-Play, Arena Manager mit 2 Upgrades plus ein paar Skips. Pets und Habitate Free-to-Play, Arena Camper Free-to-Play, Leggy Dungeon Free-to-Play und Elevator Free-to-Play. Wird so mein Playstyle sein im Low Echo. So, jetzt haben wir hier die Möglichkeit, den Serverstart einzutragen. Der steht ja schon fest, ist der 7.7. Hier unten habt ihr eine Tabelle, wo ihr eure Einkäufe dokumentieren könnt und dann hinterher ausgerechnet bekommt, was ihr an Geld insgesamt und durchschnittlich pro Monat ausgegeben habt. Als Beispiel machen wir jetzt einfach mal, wir sagen, dass wir 5 Euro für das Starterpaket ausgegeben haben. Ich weiß nicht mehr genau, wie viel es gibt. Wir sagen einfach mal 100 Pilze. Dann nehmen wir noch das Festungspaket. Sagen wir, das gibt 200 Pilze. Und wir nehmen noch eine Wagenladung an Pilzen, die ja 3600 gibt. So, dann sehen wir jetzt hier schon Pilze gekauft, 3900. Hier bei den hellblauen Feldern müssen wir dann immer eintragen das heutige Datum. Also wir gehen jetzt einfach mal in die Zukunft und den aktuellen Pilzstand. Wir sagen jetzt einfach mal, wir haben den 18. Dezember. Jetzt gehen hier auch diese Fehlermeldungen weg. Sagen wir haben noch 1000 Pilze übrig. Und jetzt seht ihr ja schon, jetzt hat er hier diese Differenz von dem, was er gekauft hat und dem, was er noch übrig hat. Hat jetzt hier auch schon die Anzahl der Monate genommen, 5 Monate. Das sind dann ausgerechnet 580 Pilze im Monat, was ihr ausgegeben habt. Insgesamt 115 Euro und monatlich 23 Euro. Im ersten Monat wird hier noch eine Fehlermeldung aufploppen, weil er nicht durch 0 teilen kann. Und am Anfang wird dann dieser Monatsbetrag auch recht hoch sein. Aber wenn er länger spielt, wird es natürlich monatlich mehr gestreckt, weil es mehr Monate sind mit der Zeit. Dann kommt ihr eben so 20 bis 30 Euro im Monat raus, was ja so das Ziel ist für meine Definition von Low Echo. Genau, das ist so die Art und Weise, wie ich das Ganze planen möchte. Ich finde das Ganze sehr sinnvoll, auch um später zu sehen, wie viel man wirklich ausgegeben hat, um dann eine gute Übersicht zu haben und auch so eine Kostenkontrolle, um sich dann nicht irgendwie reinbeten zu lassen für irgendwas. Wenn ihr das auch gerne nutzen wollt, ich werde euch wie gesagt die Dateien zum Download zur Verfügung stellen. Wird auch alles voreingestellt mit den ganzen Berechnungen und Formeln. Ihr müsst dann wie gesagt nur bei den hellblauen Feldern jeweils das manuell eingeben. Der Rest wird dann automatisch berechnet. Das war's auch wieder mit meinem Video. Schreibt mir gerne in die Kommentare, ob ihr auf EO5 spielen werdet und ob ihr diese Art der Planung auch nutzen wollt, ob ihr die Datei nutzen wollt, so eine Excel-Tabelle, oder ob ihr das einfach nach Gefühl macht. Ansonsten bedanke ich mich fürs Zusehen und sage ciao, ciao.